Nachricht von Elsa Blass aus Säckingen über Starnberg. Mein Mann und ich stammen aus Rumänien und kamen durch die Kriegsereignisse nach Österreich, obwohl wir die deutsche Staatsbürgerschaft hatten. Als wir noch in Zirl in Tirol wohnten, mein Mann war bei der Bahn angestellt und das Kriegsende 1945 sich mit allen dazugehörigen Gesetzen auswirkte, kam es auch, dass mein Mann arbeitslos wurde. Da begann das große Los mit allen anderen Arbeitslosen zu teilen. Da er an der rechten Hand 3 amputierte Finger hatte, konnte er ja nicht alles so anpacken wie eine vollwertige Arbeitskraft. Belastungen. Da wurde mein Mann nach und nach immer mutloser und apathischer. Er kam nach Hall in Tirol in die Nervenklinik. Es wurde mit ihm nicht besser. Was jetzt? Wer sollte das weiter bezahlen? Wir sind deutsche Staatsbürger. Fürwahr war das ein Zustand zum Verzweifeln. Da las ich von den Wunderheilungen des Bruno Gröning am Traberhof. Ja, ich habe das gleich so erfasst, dass dieser Mann doch Gottes Gnade hat, sonst könnten doch nicht so viele Menschen auf einmal die Heilung erlangen. Wie kamen wir jetzt über 4 Besatzungszonen nach Deutschland? Nur Beten konnte uns dabei helfen. Nach einem vollen Jahr war es uns gelungen, in Säcking am Starnberger See in einem winzigen Dachzimmerchen mit einer monatlichen Fürsorgerente von D-Mark 67 zu landen. Ja, mein armer Mann war total fertig. Er war durch seine Nerven vollkommen arbeitsunfähig geworden. Er konnte auch nicht schlafen und nicht essen. Der Jammer war so groß, dass ich mir nur einen Rat noch wusste: Bruno Gröning. Ende Juli 1953 war auch ich innerlich am Ende, denn ich hatte mir alle mir bekannten Aufenthalte Bruno Grönings besorgt und hingeschrieben. Trotz Retourmarken erhielt ich von niemandem Antwort. So schon ein Jahr lang. Für mich war da der Schluss gekommen, ich konnte nicht mehr das Elend ansehen. Ich ging wieder zum Arzt und schilderte unsere Lage. Ich wollte meinen Mann, seit es zu Hause mit ihm nicht mehr zu machen war, wieder in die Nervenklinik einweisen lassen. Der Arzt aber sagte, ich behandle Ihren Mann nicht und kann ihn auch nicht in die Klinik überweisen. Aber gehen Sie zur Gemeinde und lassen Sie ihn mit der Polizei einliefern. Ich dachte bei mir, ich stelle jetzt was an. Was sage ich meinem Mann? Mit der Polizei wie einen Verbrecher abführen. Zum Arzt sagte ich, das kann ich nicht. Der Mann ist doch nicht krank. Ja, meinte der Arzt, das weiß ich schon. Aber solche Nervenkranke sind unberechenbar. Da müssen sie gefesselt im Auto liegen, damit der Chauffeur sicher fahren kann. Aber da dachte ich, nein, ich muss doch diesen begnadeten Bruno Gröning wo finden. Ich flüchtete in meiner Herzensnot in die Wallfahrtskirche Kloster Andechs und betete. Ich betete auch nachts im Bett noch weiter, denn ich spürte, der Höhepunkt bei meinem Mann und mir ist erreicht. Es musste etwas geschehen. Und mir kam ein Gedanke. Gib in Land- und Seeboten ein Inserat auf, dann findest du Bruno Gröning. Verbindung mit Bruno Gröning und Regelung. Ja, das wollte ich tun. Das ist eine gute Idee. Aber ob ich vor dem 1. des Monats noch so viel Geld habe, ja 3 ganze Mark hatte ich noch. Ob das wohl ausreicht? Ich ging nach Starnberg und als ich das Inserat vorlegte, wo finde ich Bruno Gröning, hat es wirklich nur 3 genaue D-Mark gekostet. Kommen Sie Ende der Woche, sagte man mir. In diesen 3 Tagen hatte bei meinem Mann eine schreckliche Umwälzung stattgefunden. Jetzt weiß ich es, es waren schon die Regelungszustände, aber damals wusste ich mir es nicht zu deuten. Es war ein Fürchten, ein schrecklicher Gedanke befiel mich. Also weil wir keine Verwandten und Bekannte hier haben, wird uns niemand nachweinen.
Ich konnte weder etwas fragen noch etwas sagen. Mein lieber guter Georg, er ist lila im Gesicht. Auch das Weiße in den Augen ist lilafarbig geworden. Ein verstörter Anblick. Jetzt ist es soweit. Aber noch hatte ich mich gefasst. Vielleicht gibt es doch noch eine gute Wendung. Danach aber die Tatsache. Er wäscht sich nicht, isst schon so lange nichts und dieser lila Kopf. Schluss. Und ich ging nach Starnberg in die Redaktion. Vielleicht ist eine Antwort auf meine Frage im Inserat gekommen. Ja, und da war ein Brief von einer Gemeinschaftsleiterin, die mir Folgendes schrieb. Zu ihrem Inserat über Bruno Gröning kann ich Ihnen mitteilen, dass er Heilverbot hat. Aber nicht er heilt, sondern es heilt, die göttliche Kraft. Kommen Sie zu den angegebenen Vorträgen, und Sie werden es nicht bereuen. Und ich fuhr nach Feldafing bei München zu dem Vortrag von Bruno Gröning. Als ich die Gartentür des Vortragshauses in Feldafing öffnete, übersäte mich von oben bis unten in diesem Moment ein schreckliches Jucken. Ich glaubte, in ein Juckpulver getreten zu sein und suchte den Boden danach ab. Es kam eine ältere Dame und fragte mich, ob ich zu Herrn Gröning wolle. Was nun? Ich konnte so unmöglich unter die Menschen gehen. Wie soll ich es ihr sagen? Ich blickte mich verzweifelt nach einem Ausweg um und erblickte eine kleine Waldung, die zum Hause gehörte. Ohne etwas zu sagen, eilte ich so schnell ich konnte den Bäumen zu, um mich zu kratzen und die Waden gegeneinander zu schaben. Und der Rücken, und da schrubbte und kratzte ich mich. Mir war es in diesem Augenblick ganz egal, was sich diese Dame von mir dachte und die Leute, die da schon versammelt waren. Sicher haben sie gedacht, die hat ihre 5 Sinne nicht beisammen. Es war 12 Uhr, die Mittagsglocken läuteten. Um 2 Uhr hatten mich Menschen gerufen, ich sollte kommen. Ein Herr kam näher, um mich zu holen. Ich, so unter die Menschen, ich fasste einen Entschluss. Ich werde am Eingang der Wohnungstür mich bei der Dame entschuldigen und sagen, dass ich bei der Tür wohl in ein Juckpulver getreten bin und dadurch am ganzen Leib schrecklichen Juckreiz habe. Ich werde beten, dass ich wirklich kein Ungeziefer habe. Dieser Gedanke beruhigte mich. Ich ging zum Eingang. Blitzartig war dieses Jucken weg. Auf mein Stirnhöhlenkatarrh, der sich mit dem Jucken ausgelöst hatte, war wie weggeblasen. Nun ging ich hinein. Beide Räume waren bis zum letzten Platz belegt. Man brachte von oben eine Dame heruntergetragen. Herr Gröning kam. Also das ist dieser gottbegnadete Mann. Aber ob er die Zeit haben wird, auch zu meinem Mann zu kommen? Aber herbringen kann ich ihn ja auch nicht. So meine Gedanken. Herr Gröning schaute alle an, auch mich. Er sagte zu mir, schalten Sie Ihren Mann aus. Ich aber sagte, dass ich wegen meinem Mann hergekommen bin. Er aber blieb dabei und ganz energisch, ausschalten. So hatte er von allen Anwesenden alles gewusst. Da gewann ich noch mehr Überzeugung, dass er helfen wird können. Aber ob er zu meinem Mann wird kommen können, das wollte gar nicht aus meinem Kopf heraus. Nun, Herr Gröning sagte zu dieser Dame, die erst vor Minuten heruntergetragen wurde, »Sie wohnen da oben?« »Ja«, antwortete sie. »So gehen Sie wieder hinauf.« Sie entgegnete, »Ich kann doch nicht gehen.« Herr Gröning blieb dabei, »Freilich können Sie gehen.« Aber sie sagte wieder, Sie können nicht gehen. »Also stehen Sie auf und gehen Sie diese Stiegen hinauf.« Sie schaute, dann stand sie auf und probierte einen Fuß zu bewegen, ja den zweiten, und sie war oben und sagte, »Herr Gröning, ich bin schon oben.« »Ja«, hatte er gesagt, »gehen Sie herunter und wieder hinauf und herunter, einige Male.« Ja, das war ein Weinen und ein Lachen, so war die Dame überwältigt von diesem Wunder. Daneben saß ein Herr. Den hatte Herr Gröning nur angeschaut, da begann der zu zittern, zu schwitzen und zu pusten. Wie lange das gedauert hat, weiß ich nicht mehr. Dann sagte Herr Gröning, »Lassen Sie sich nicht mehr verführen,
dann bleiben Sie gesund. Dann fing ein 3-jähriger taubstummer Bub zu schreien an. Eine Frau aus Augsburg sagte, ich kann meine Beine bewegen. Heiß ist mir. Ich kann wieder aufstehen. Ja, von überall kamen die Berichte, dass sie diesen Heilstrom im Körper spüren. Das war für mich so überwältigend. Aber dass ich meinen Mann nicht mitnehmen kann und ob Herr Gröning zu meinem Mann kommen wird können, das ging mir nicht aus dem Sinn. Als wir so überwältigt und überzeugt das Ende des Vortrages vernommen haben, jeder hatte etwas zu bitten gehabt und es waren so viele Menschen, da hatte ich die Geistesgegenwart gehabt und bin als allerletzte gegangen und dachte, was ich inniglichst bitten würde. Er möge zu meinem kranken Mann kommen. Ich hätte kein Geld, denn 67 D-Mark im Monat war zum Sterben zu viel und zum Leben zu wenig. Außerdem wollte man uns im August 40 D-Mark davon noch abziehen, weil ein Missverständnis vorlag. Da kam ich als Letzte zu Herrn Gröning. Ich faltete die Hände und bitte, Herr Gröning, ich habe zu Hause einen nervenkranken Mann liegen. Er sagte, ich weiß. Also Sie wollen, ich soll zu Ihrem Mann kommen. Ich möchte bitten. Also Sie wollen, ich soll zu Ihrem Mann kommen, wiederholte er. Ja, erklärte er mir. Da ist ein tiefer Graben mit Wasser gefüllt. Da kann ich nicht zu ihm. Sie müssen mit mir eine Brücke bauen. Ich sah kein Wasser oder Graben. Im Nu fiel mir ein, aha, da ist das Heilverbot. Ich fragte, wie soll ich diese Brücke machen? Er griff in die Hosentasche und gab mir eine Staniolkugel. Ich schaute und verstand nicht. Dann fragte ich, wie sollte ich mit dieser Kugel eine Brücke bauen? Er sagte mir, legen Sie diese Staniolkugel unter sein Kopfkissen, wo er schläft, und denken Sie an Bruno Gröning. Und um 3, 6, 9 und 12 Uhr bei Tag und Nacht sende ich, und der Mann wird auch eine Arbeit bekommen. Ich erwiderte, aber wer kann mit so einem arbeiten oder reden? Er ist ein Wrack. Da schreit mich Herr Gröning an, ja, da wird so eine Arbeit herkommen, und dort bleibt er, und dort wird es ihm gut gehen. 10 Jahre, 10 Monate bis zur Pensionierung. Und wenn Sie nach Hause kommen, dann werden Sie Ihren Mann anders antreffen, als Sie ihn verlassen haben. Und das wird noch alles recht. Wie ich von Feldafing nach Söcking kam, weiß ich nicht mehr. Ich war so leicht, so beschwingt, als flöge ich. Als ich dann meinem Mann gegenüberstand, da blieb mir völlig der Verstand stehen. Er saß auf der Couch. Die lila Farbe war aus dem Gesicht gewichen, ebenfalls aus den Augäpfeln. Er sah jung aus. Und was das Unglaubliche war, er hatte sich allein gewaschen, frisiert und sogar rasiert und ein frisches Hemd angezogen. Ich konnte es nicht fassen. Das war nun kein Wrack mehr. Was da geschehen? Wir schauten uns lange an. Wie kann ein Mensch in einigen Stunden sein ganzes Äußeres so verändern? Er wurde allmählich so gesund, dass er an das Arbeiten ging. Er bekam Arbeit und blieb bis zur Pensionierung an dieser Arbeitsstelle. Bruno Gröning hatte recht gehabt. Die Staniolkugel waren die Brücke und es geschah, es hilft, es heilt die göttliche Kraft. Wir begriffen, Bruno Gröning war ja gar nicht da, um seine Hände auf den lila Kopf meines Mannes zu legen, und es wurde alles gut. Dieser Bruno Gröning ist doch ein Mensch, aber ein Mensch kann doch so ein Wunder gar nicht machen. Das ist Gott in seinem Körper. Als er aber sagte, liebe Freunde, wenn ihr einmal hören werdet, dass mein Körper nicht mehr da sein wird, so ist das nur mein Körper Bruno Gröning. Aber nicht ich. Schaltet euch ein. Ich werde so bei euch sein, wie wir jetzt beisammen sind, und kann euch noch besser helfen.
Denn wenn mein Körper abberufen wird, dann unterstehe ich keinem irdischen Gesetz. Denn ich bin hier und zugleich überall dort, wo man mich braucht. Als 1958 bei einer Weihnachtsfeier in Westerdorf bei Rosenheim mein Mann Herrn Gröning für die Heilung dankte, sagte Bruno Gröning: Mir brauchen Sie nicht zu danken. Der dort oben, der heilt, dem danken Sie. Das war alles zu Lebzeiten von Bruno Gröning. Aber ist das vielleicht jetzt anders, weil er im Jenseits ist? Alle, die jetzt die Heilung erleben, bitten genauso, wie wir damals für unsere Lieben gebeten haben. Überall gibt es kranke Menschen. Auch vom Ausland kommt oft ein Hilferuf. Aus Bukarest erhielt ich einen Brief. Ein Verwandter hatte seit dem Zweiten Weltkrieg infolge einer Gasvergiftung die Sprache verloren. Als ich danach in Dillenburg am Grab von Herrn Gröning stand, bat ich inständig, dass diesem Verwandten die Hilfe zuteil werden möge. In diesem Moment erhielt ich ein fürchterliches Kratzen vom Hals bis zum Nabel, als wenn ich eine Bürste geschluckt hätte. Am dritten Tag ließ das Gefühl nach und blieb weg. Als anlässlich unserer 50-jährigen Hochzeitsfeier die Nichte aus der Heimat da war, berichtete sie, dass eines Morgens dieser Verwandte plötzlich wieder sprechen konnte. Die Sprache ist ihm bis heute geblieben. Er ist 85 Jahre alt. Diese und noch viele andere Bitten sind erfüllt worden, dass all die Heilungen Beweis sind, dass Bruno Gröning recht hatte. Ich alleine könnte schon ganze Bücher schreiben über die vielen Erlebnisse. Ich habe seit 1953 außer der Weihnachtsfeier keinen persönlichen Kontakt durch Zusammenkünfte mit Herrn Gröning gehabt. Nur geistig bitte und danke ich. Das ist alles. Habe ich nicht die Pflicht, so zu schreiben, wie sich alles ereignet hat? Ja, ich fühle mich verpflichtet, darüber wahrheitsgetreu zu berichten. Es gibt sicher noch Menschen, die fähig sind, sich von an Gott um Hilfe und Heilung zu wenden. Und da gilt nur ein Wort von Bruno Gröning: Vertrauen und Glauben. Es hilft, es heilt, die göttliche Kraft.